Der Traum. Ich lag und schlief, da träumte mir ein wunderschöner Traum. Es stand auf unserem Tisch vor mir ein hoher Weihnachtsbaum und bunte Lichter ohne Zahl, die brannten ringsumher. Die Zweige waren allzumal von goldenen Äpfeln schwer. Und Zuckerpuppen hingen dran, das war mal eine Pracht. Da gab's, was ich nur wünschen kann und was mir Freude macht. Und als ich nach dem Baume sah und ganz verwundert stand, nach einem Apfel griff ich da und alles schwand. Da wachte ich auf aus meinem Traum und dunkel war's um mich. Du lieber schöner Weihnachtsbaum, sag an, wo find ich dich? Da war es just, als rief er mir, du darfst nur artig sein. Dann steh ich wiederum vor dir, jetzt aber schlaf nur ein. Und wenn du folgst und artig bist, dann ist erfüllt dein Traum. Dann bringe dir der heil'ge Christ den schönsten Weihnachtsbaum.